So habe ich die Umgebung noch nie gesehen. Hier kommt die Heißner Fluss rummachen. Wir werden jetzt abpumpen dürfen überall. Wer darf denn hangen? Ach du Scheiße, ich wende davon. Warte nicht weiter. Ach du Scheiße. Ich kann da jetzt Feuer werden. Kommt her raus. Da, klopperte Gully. Du, guckst jetzt mal an. Ach du Scheiße, wir machen Scheiben runter. Ach du Scheiße. Oh Gott. Alter, das ist ja, oh, ist das krank. Alter, ich fahre schon an der Buchholstelle. Alter, wie viel 100 Liter Wasser stehen hier, Alter? Guck mal an, das ist doch kein Strass mehr. Das ist Reißner Fluss, hier kannst du ja erst saufen, wenn du ausrutscht. Guck mal, wie das da oben runterkommt. Ich bin froh, wo ihr das hier runterkommt. Ich bin froh, wo ihr das da oben runterläuft. Ich bin froh, wo ihr das da oben runterläuft. Ja, hier bin ich froh, da unten. Wir haben es, wir haben es, wir haben es, wir haben es.